Dieses zum Kauf angebotene, gut gepflegte 5-Zimmer-Einfamilienhaus befindet sich bei Heinsberg. Das im Jahr 1998 erbaute Einfamilienhaus verfügt über 2 Etagen. Es wird über eine Gaszentralheizung beheizt. Das Gebäude verfügt über einen Keller und einen Garagenparkplatz. Es hat 4 Schlafzimmer, 3 Badezimmer sowie Gästetoiletten. Die Ausstattung entspricht einem gehobenen Standard. Auf einer Grundstücksfläche von 360 Quadratmetern weist das Objekt eine Wohnfläche von 134 Quadratmetern auf. Das Haus hat einen Kaufpreis von 256.000 Euro. Wir freuen uns, Sie näher zu informieren.